Scalable Capital oder Smart Broker? Welches Depot ist besser? Bei welchem Broker gibt es mehr kostenlose Sparpläne und wo lohnt sich der Kauf und Verkauf von Einzelaktien mehr? Wir zeigen dir alle wichtigen Konditionen der beiden Broker, die Vorteile, aber auch die Nachteile. Am Ende des Videos sagen wir dir, ob das Depot von Scalable Capital oder das von Smart Broker das bessere für dich ist. Bleib also bis zum Schluss dran. Hallo und herzlich willkommen bei Geldrat. Wenn dir das Video gefällt, dann würden wir uns über einen Like von dir sehr freuen. Vielen Dank dafür. Beide Depotanbieter liegen in diversen Depotvergleichen vorn. Und das hat gute Gründe. Sie bieten beide sehr attraktive Konditionen, unterscheiden sich aber in einigen Dingen stark. Welche Unterschiede das sind, das zeigen wir dir jetzt. Links zu beiden Anbietern findest du, wie immer, unter dem Video. Legen wir los. Scalable Capital und Smart Broker im Vergleich. Depotgebühren. Bei Scalable Capital gibt es 3 Preismodelle. Erstens, der Free Broker Tarif. Mit dem Free Broker Tarif werden keine monatlichen Gebühren berechnet. Zweitens, der Prime Broker Tarif. Der Prime Broker kostet 2,99 € im Monat bei jährlicher Vorauszahlung. Und drittens, der Prime Broker Flex Tarif. Der Prime Broker Flex Tarif kostet 4,99 € im Monat bei monatlicher Zahlung. Zwischen den Tarifen gibt es Unterschiede, wenn es um den Handel von Aktien, Fonds, Derivaten und ETFs geht. Welche das sind, erfährst du gleich, wenn wir zu den Handelsgebühren kommen. Im Bereich der Sparpläne gibt es bei Scalable Capital keine Unterschiede zwischen den Tarifen mehr. Bei Smart Broker werden grundsätzlich keine Depot- oder Kontoführungsgebühren berechnet. Das Depot ist ohne Bedingungen kostenlos. Verwarntgeld. Bei Scalable Capital fällt kein Verwarntgeld an. Bei Smart Broker kann ein Verwarntgeld anfallen, wenn ein Guthaben auf dem Verrechnungskonto mehr als 15% von deinem Depotwert beträgt. Die Höhe des Negativzinses beträgt 0,5% per annum und wird nur auf den Betrag berechnet, der über den 15% lag. Das Verwarntgeld ist leicht zu vermeiden, denn es wird nur fällig, wenn der Depotwert im Durchschnitt über einen Zeitraum von einem Vierteljahr über den 15% lag und eine Freifrist von 3 Monaten nach dem Geldeingang verstrichen ist. Welche Wertpapiere können gehandelt werden? Mit dem Scalable Capital Depot kannst du Aktien, Anleihen, ETFs, Fonds, Zertifikate, Optionsscheine und Krypto-ETPs handeln. Der Forex-Handel mit Währungen ist leider nicht möglich. Beim Smart Broker Depot ist der Handel mit Aktien, Anleihen, ETFs, Fonds, Zertifikaten und Optionsscheinen möglich. Mit Smart Broker kannst du außerdem echtes Gold kaufen und dabei Barengrößen zwischen 20 Gramm und 1 Kilogramm wählen. Die Lagerung erfolgt bei UBS in der Schweiz. Wie bei Scalable Capital ist der Forex-Handel auch bei Smart Broker nicht möglich. Welche kostenlosen ETF-Sparpläne beide Broker bieten, zeigen wir dir später im Video. Die Handelsplätze. Bei Scalable Capital kannst du über Getex, den elektronischen Handelsplatz der Börse München, sowie über Xetra handeln. Andere Börsenplätze stehen dir nicht zur Auswahl. Mit Smart Broker kannst du ebenfalls über Getex und Xetra handeln. Darüber hinaus stehen dir alle deutschen Börsen sowie elektronische Handelsplätze zur Auswahl. Internationale Wertpapiere kannst du zudem an ihren Heimatbörsen handeln. Dafür stehen dir Auslandshandelsplätze in 19 Ländern zur Verfügung. Und zwar Australien, Belgien, Dänemark, England, Finnland, Frankreich, Hongkong, Italien, Kanada, Japan, den Niederlanden, Norwegen, Österreich, Portugal, Schweden, Schweiz, Singapur, Spanien und die USA. Ordergebühren. Bei Scalable Capital können alle Aktien- und ETF-Sparpläne ohne Gebühren bespart werden. Egal, ob du den kostenlosen Free Broker Tarif oder einen der beiden kostenpflichtigen Prime Tarife gewählt hast. Bei Smart Broker werden für die Ausführung von Sparplänen 0,2% bei mindestens 80 Cent je Ausführung berechnet. Es gibt einige ETF-Sparpläne, die ebenfalls kostenlos bespart werden können. Mehr dazu erfährst du gleich. Die Gebühren für den Handel mit Aktien, ETFs und Derivaten hängen bei Scalable Capital vom gewählten Tarif ab. Im Free Broker Tarif, bei dem keine monatlichen Gebühren anfallen, sind die Handelsgebühren wie folgt, wenn du Trades am Handelsplatz Getex vornimmst. 0 € für ETFs der Anbieter iShares, Invesco und Xtrackers bei einer Mindestorderhöhe von 250 €, 99 Cent für alle anderen ETFs sowie für Aktien, Fonds und Derivate. Beim Handel an der Xetra werden Gebühren in Höhe von 3,99 € zuzüglich 0,01% bei mindestens 1,50 € berechnet. Bist du in einem der Prime Broker Tarife für 2,99 € bzw. 4,99 € im Monat, entfallen die 99 Cent Gebühr bei allen ETFs, Aktien, Fonds und Derivate ab einer Mindestorder von 250 € über Getex. Du kannst dann für 0 € handeln, erhältst mit der Grundgebühr also eine Trading Flatrate. Bei Xetra bleiben allerdings die gleichen Gebühren wie im Free Broker Tarif bestehen.
Bei Smart Broker kannst du Aktien und ETFs immer für 0 Euro Gebühr je Trade über Getex oder für 1 Euro über die Lang- und Schwarz-Exchange abwickeln. Voraussetzung ist nur eine Mindestorderhöhe von 500 Euro. Liegt deine Order unter diesem Mindestwert, werden 4 Euro berechnet. Mit Smart Broker kannst du, wie gesagt, außerdem an allen anderen deutschen Börsenplätzen handeln. Dort fallen dann pauschal günstige 4 Euro zuzüglich den Fremdgebühren an. Auch an vielen Auslandsbörsen kannst du mit Smart Broker handeln. Hier zahlst du pauschal nur 9 Euro zuzüglich der Fremdgebühren. Derivate wie Optionsscheine, Zertifikate und Aktienanleihen kannst du mit Scalable Capital an der Getex zu Ordergebühren von 99 Cent im Free-Poker-Tarif oder ohne Gebühren mit der Trading Flatrate in den Prime-Tarifen handeln. Bei der Trading Flatrate gilt ein Mindestordervolumen von 250 Euro. Mit Smart Broker ist der Direkthandel mit den Derivaten von Morgan Stanley, Vontobel, HSBC und UBS möglich. Hier fallen keine Gebühren an. Die Mindestorderhöhe liegt bei 500 Euro. Alle Aktien- und ETF-Sparpläne werden beim Scalable Capital Depot ohne Gebühren ausgeführt, auch im kostenlosen Free-Broker-Tarif. Bei Smart Broker kostet die Ausführung 0,2% bei mindestens 80 Cent. Es gibt aber eine Auswahl an ETF-Sparplänen, die kostenlos ausgeführt werden. Beim Kauf von Gold über Smart Broker fallen 0,5% Gebühren bei mindestens 20 Euro an. Der Verkauf kostet ebenfalls 0,5%, allerdings ohne einen Mindestbetrag. Die Lagerung kostet jährlich 0,285% zuzüglich 19% Mehrwertsteuer. Die Sparpläne im Vergleich. Beim Scalable Capital Depot kannst du aus rund 1900 ETF-Sparplänen aller wichtigen Anbieter wählen, die alle kostenlos besparbar sind. Die Mindestsparrate liegt für Aktien- und ETF-Sparpläne bei nur 1 Euro, sodass du mit geringem monatlichem Budget noch breiter streuen kannst. Bei Scalable Capital ist eine monatliche, zweimonatliche oder vierteljährliche Ausführung möglich. Smart Broker bietet dir etwa 630 ETFs als Sparplan zur Auswahl. Kostenlos besparbar sind davon allerdings nur etwa 280 ETFs. Die Mindestsparrate liegt bei 25 Euro für ETFs und bei 125 Euro für Aktien. Bei Smart Broker ist eine monatliche, zweimonatliche, vierteljährliche oder halbjährliche Ausführung möglich. Zugriff auf dein Depot. Dein Scalable Capital Depot kannst du bequem per App am Smartphone oder Tablet sowie über das Online-Banking im Browser führen. Das Smart Broker Depot kannst du nur über einen Browser verwalten. Eine App für Aufträge wird derzeit zwar nicht angeboten, aber du kannst den Browser deines Smartphones oder Tablets dafür benutzen. Scalable Capital oder Smart Broker? Welches Depot ist besser? Bei der Frage, ob Scalable Capital oder Smart Broker der bessere Broker für dich ist, kommt es ganz klar auf dein Anlageverhalten an. Scalable Capital ist der richtige Broker für dich, wenn du regelmäßig in Sparpläne investieren möchtest. Es gibt keinen anderen Broker in Deutschland, der mehr kostenlose ETF-Sparpläne bietet. Smart Broker ist der bessere Broker, wenn du häufig Einzelaktien kaufen und verkaufen möchtest. Den größten Teil deutscher und internationaler Wertpapiere kannst du hier kostenlos traden und das ohne eine monatliche Gebühr für die Trading Flatrate zu bezahlen. Ist eine Aktie einmal nicht bei der Getex verfügbar, kannst du mit Smart Broker auf alle anderen deutschen und praktisch alle wichtigen internationalen Börsen ausweichen. Und das zu Gebühren, die im Vergleich mit vielen anderen Brokern etwa halb so hoch sind. Scalable Capital und Smart Broker ergänzen sich ideal, wenn du sowohl Sparpläne besparen als auch Einzeltitel kaufen möchtest. Links zu beiden Angeboten findest du unter dem Video. Hast du noch Fragen zu den Depots oder einen Videowunsch? Dann schreib uns in den Kommentaren. Wenn dir das Video gefallen hat, dann lass uns gern einen Like da. Wir würden uns sehr freuen. Auch über jeden neuen Abonnenten freuen wir uns sehr. Wenn du kein Video mehr verpassen möchtest, dann abonniere doch den Kanal und aktiviere die Glocke. Abonnieren ist selbstverständlich kostenlos. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis bald.